Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch mit dem Trevor in Sandy Shore und wir haben ja in der letzten Folge das Flugzeug zum Abstürzen gebracht. Und jetzt haben wir ja eine neue Mission bekommen. Wir müssen jetzt zu dem B, also zum Chefkoch, müssen wir jetzt gehen, glaube ich. Wir haben noch so ein SMS bekommen. Oder ein Mail. Irgendwo etwas haben wir bekommen. Das ist kein Spam oder so etwas, habe ich vorher noch gelesen. Aber die ist jetzt irgendwie weg. Aber ja, man sollte halt nicht aufs Handy schauen und gleichzeitig Auto fahren. Mach dich reich, Mann. Nicht löschen, das ist kein Spam. Erinnerst du dich nicht an den Typen? Das bin ich. What the fuck, was ist das? So, da muss ich jetzt schnell kurz ausschweifen, nur dass ihr Bescheid wisst, um was das geht. In der Folge U-Boot-Beschaffung und Modetrends haben wir einem Velofahrer geholfen, sein Velo wieder zurückzubringen, beziehungsweise sein Velo ist geklaut worden und wir haben ihm dann das Velo wieder zurückgebracht. Und er tut jetzt uns als Dankbarkeit eigentlich seine Aktien an uns abgeben, oder beziehungsweise wie viel das waren, das steht ja dort im E-Mail rein. Einfach als Dankeschön gibt er uns die Aktien. Und leider habe ich es während dem Video aufnehmen nicht checken können. Darum habe ich nicht Kraft gehabt, was das ist und was für ein E-Mail ist. Darum Entschuldigung für das, dass ich nicht darauf reagiert habe. Ich habe es eben erst jetzt leider beim Videoschnitt bemerkt. Und falls ihr selber nicht wisst, um was das gerade geht, ich habe euch das Video U-Boot-Beschaffung und Modetrends unten in der Videobeschreibung verlinken. Dann geht doch einfach drauf, schaut das Video an und dann wisst ihr Bescheid, um was das geht. Ich wünsche euch noch weiterhin Spaß mit dem Video und weiter geht's. Also pass auf, ich überschreibe die Animal. Okay, und was können wir jetzt mit dem machen? Oder ist es einfach so ein Gag wegen Spam-Mails oder so? Oder ist das irgendetwas, was ich nicht gerade checken? Ja, wir gehen jetzt einmal hier mal zum Chefkoch und machen die Mission hier mal. Der wird wahrscheinlich da oben sein im Labor, nehme ich mal an, oder? Keine Ahnung, ja. Wir sehen es mal, wir gehen jetzt mal auf und schauen mal, ob da oben die Mission startet, aber ich denke es schon. Oh, nice place you got here. Oh yeah, it's easy to mock, isn't it, huh? Cheap and fucking easy. But this here is my place, and my work paid for my place. All right, relax. I was just being sarcastic. Yeah, well, don't be, all right? Because the world doesn't need any more sarcasm. It's the blight of the age. Yeah, I get the point. You don't get the point. You're like every other asshole. You made a bit of money, and you became a turd. Got news for you. I was always a turd. No! You weren't, man. You were something. But now, man, you're like this place. You're a shell. Go fuck yourself. Are you some kind of pure morally justifiable asshole? What, because you're totally psychotic, somehow it's okay? I'm honest, all right? You're the hypocrite. Oh yeah, you're a fucking hero, so far above it all. Oh yeah? Well, I'm not above ripping open your fucking chest to see what's replaced your heart. Rip it open! See what's there, baby, because I'm ready. Hello? Oh, ladies, what's up? Fuck off! Listen. I'm sorry, but we've got a problem. Government funding thing. We need you to investigate a research lab upstate. It's about terrorism, the big one, nerve gas, biological terror. Thank God I don't pay tax. Listen, you'll need some fairly standard gear. Boat, tandem rotor heavy lift helicopter, truck, weapons. You'll have to source all of that. Chopper alone will set you back a couple of mil. Oh, no worries there. Trevor here, he just came into a lot of money. Is that sarcasm? Oh, you're fucking A-right at sarcasm. You fuck. A few weeks ago, I was happily retired, sulking by my swimming pool. And my psychotic best friend shows up out of nowhere to torture me over mistakes I made, honest mistakes I made over a decade ago. We, our little posse, are flat fucking broke.
But hey, let's go out and spend $2 million on a tandem rotor fucking chopper so I can go steal nerve gas from fucking terrorists. Forgive me, you ignorant fuck. But sarcasm is all I fucking got. Sarcasm! And a room full of you cunts! Yes! Woo! Welcome back, man! It is the old you! Yeah, well, we gotta go. It's been great, but Dave here's got a Pilates class. Now remember, ladies, you keep us way out of this thing. Bye-bye. Ah, Jesus fucking Christ. All right, I'll give Lester a fucking call. He said he knew about something. Now you tell him that we're driving towards Paleto Bay. Get in the car! Gut, also, dann gehen wir hier in den Wagen vom Trevor. Michael ist jetzt recht ausgerastet. Er ist mit seinem eigenen Auto da oben. He? Wie auch immer das Auto raufgekommen ist, müssen wir auf den Trevor warten. Natürlich geht es jetzt... Ah, jetzt kommt er da. Hast du schon gemerkt, jetzt geht es wieder 100 Jahre. Gut, und jetzt haben wir eine relativ lange Fahrt von uns, 6 Kilometer. Da würde man sagen, wir die Fahrt auch überspringen. Und dann sehen wir dann, was passiert, wenn wir am Zielpunkt angekommen sind. So, also gut, wir sind da. Da müssen wir den Lester irgendwo treffen. The bus stops up here. All right, how long does it take us to get out here from LS? Relativ lang wahrscheinlich. Braucht man mit dem Bus da rauf. Come on, man, knock it off. What? I'm gonna break your fucking fingers if you don't knock that shit off. Well, please, all right? You'd alleviate the boredom. Ah, finally. Hey. Hey, Hey. Welcome to paradise. Come on, car's this way. dry out here. Don't worry, brother. Mark will take care of all your moisturizing needs. Oh. Shall we? Might as well get started. Drive us to the bank. Ah, jetzt gehen wir zu der Bank. Ah, jetzt weiss ich noch, ja, wir haben ja noch eine zweite. Es gibt, glaube ich, 3 Raubüberfälle gesamthaft im ganzen Story-Modus, also 4 mit dem vom Trevor. Oh, jetzt gehen wir hier zu dieser Bank, da, stimmt. That's the entrance to the bank. Nothing special. Take us around back. Okay. There's an empty lot behind, and no one should pay attention to us back there. Da wieder reinfahren. I like it. Man, the place is remote. It's got the right amount of foot traffic. This'll do. Let's check out the alarm to be sure. It's not ideal. It's gonna cost more to break that system than the score is gonna pay. Well, we're gonna have to find a new score. No. This is the score. What are our options? It's a dumb idea, but we could trigger the alarm. See what kind of response they throw out. That is a dumb idea. Hey, you heard the man, all right? Shoot the sucker. Löse den Alarm aus. Okay, I brought my police scanner. Drive over to the gas station opposite the bank, and we'll monitor chatter. All right. This is Toledo Bay Security Services frequency. We have a code 30 Adam. Alarm going off at Blaine County Savings Bank. All cars in the area, please respond. Toledo cars 3, 6, 9, and 1 will be there in 50 seconds. Roger that. 4 units. Backup team at station is available. They've dispatched 4 cars in 60 seconds and more on standby, and it isn't even 30. Ah, das haben wir jetzt einfach gemacht, um zu schauen, wie schnell das geht, bis die Polizei hier eintrifft. What do you got on the clock? 40 seconds. This is Toledo Security. Any updates on the code 30 Adam? Backup ready to mobilize. This is not normal. The response is out of proportion. Cops in this county are dirty. The alarm just went off on their piggy bank. This is them.
What is that, a 67-second response time? Yeah, 4 cars, more in the wings. Bad cops, guarding dirty money. Fuck how many? We can take this. Wait right here. We'll see if anything about their routine suggests a weakness. Paleto Radio, this is Paleto Car 3. We have a code 12, false alarm, possibly triggered intentionally. Roger that. We're gonna set up checkpoints on the Great Ocean Highway and the Sonora Freeway. Car-to-car searches and record checks. Checkpoints? Searches? Fuck this! I ain't getting caught because Lester needs a wheelchair. Hey, wheelchair or not, we're still. Okay, jetzt müssen wir einfach zum Trevor wechseln da, hä? Und jetzt dürfen wir TÜV fahren, da wo ich so gut kann. Plötzlich schaut dort auch so ein Tier. So, und jetzt Vollgas durch den Tunnel durch da. Da dürfte er eigentlich uns nicht nachmögen, weil das Auto, das er hat, ist ja so langsam. So, da noch oben. Und jetzt sind wir hier runter. Perfekt. Ja, das gewinnen wir locker. Wasset wir keinen noch blöd um oder sterben sogar noch. Das wär blöd. Und ich werde jetzt verschreien. So, gut. Wir sind eigentlich relativ schnell da. Noch die Kurve, dann nochmal eine Kurve und dann sind wir eigentlich praktisch schon dort. Aber er hat verdammt aufgeholt, Michael. Kann ja gar nicht sein, dass der so schnell ist mit dem Auto. Der TÜV hier ist ja 100-mal schneller eigentlich, aber das ist für einen. Na gut, kenne ich nicht den TÜV, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich weiß zwar nicht, wie schnell das der ist, aber TÜV sind ja allgemein ein bisschen schneller, außer mit das Fiat schon. So, und dann haben wir das Rennen schon gewonnen. Jesus, what took you so long? Had to let you win. Set up a board over here. Oh. Michael, man, your blood sugars are low. I'm making you some leftovers. I'm fine, T. Huh? No, I'm the host, man. You know, I don't want you to get hungry and moody, right? Then you're gonna be making the wrong decisions. Hey, I've been making wrong decisions my whole life. That's how I ended up here. Yo, bon appetito. Jesus Christ, Trevor, what is that? What's wrong with you? That's just a what? An eyelid. That's probably not even human. Unless the gas station job. Gentlemen, some plans for your attention? Good. I'm gonna stay here a minute longer than I have to. So I think our little experiment showed that the response will be too quick to beat and too strong to walk through. That means you gotta face the cops head on. Dirty cops? The dirty cops head on. Head on? Man, I don't know. Well, you'll be prepared. Convoys carrying military-grade hardware pass near here to get to Fort Zancudo. I propose hijacking one and using the equipment to get an edge on the locals. I can get you the exact details of the shipment as soon as we're done here.
Anyway, you won't be outside the bank too long. Paleto Bay is, well, it's a bay, so you're a street away from the water where Franklin could be waiting in a boat to get you out of there. I know none of this is ideal, but it's the only way I can see of taking the score and providing for your FIB paymasters. Fine. We need personnel? Just a gunman. They'll be taking on the cops with you, so my advice, choose someone good. Okay. Jetzt müssen wir einen Schütz holen. Einer, der gut ist. Think about my buddy Chef, okay? Consummate professional. Ja, ich würde auch sagen, komm, wir nennen den Chefkoch. Also ich würde jetzt noch nicht sagen, wir nennen hier den Gustavo Mota. Weil 14% ist schon viel. Geben wir lieber 12%. Und der Chefkoch, ja, komm. Gut, also, und jetzt kann ich irgendwie etwas auswählen. That should do. I'll get the equipment together. Michael, you reach out to Franklin Trevor. You do what you do. Roger that. I'll call you when we're ready to move on this. You want to bunk with us? I mean, it's gonna be tight, but, you know, mi casa, su casa. I'll get a motel, thanks. Not too sure. What? I'll give you a ride. Adios, amigos. Okay. Wir haben doch nur Silber geholt. Hey, Spazierfahrt, 3 Minuten 41, okay, also nicht zu lang gefahren in dem Fall. Aber wir haben das Rennen gewonnen und darum haben wir Silber geholt, immerhin. Und jetzt weiss ich aber nicht, welche Ding das wir machen, weil wir haben ja da, wenn wir schon schauen, ja, Franklin. Franklin, buddy, what's up? Hey, look, there's these redneck dudes been looking for you, homie. Some angry motherfuckers. I found where they stay, man, and I've been following them. Okay, well, it's gotta be the O'Neill brothers. What's left of them. I'll pick up Michael and we'll come to you. T, hey, man. Okay. Also, was ich nicht checke, ist, wir haben den Plan B und den Plan A. Aber wir haben gar nicht ausgewählt, welchen Plan das wir machen. Aber vielleicht kommt das einfach noch. Also, ich kann mich gerade nicht mehr erinnern, ob Plan A oder Plan B oder keine Ahnung, wie das gemacht wurde. Aber ich würde mal sagen, das wäre es mit dieser Folge von GTA 5. Mit der nächsten Folge machen wir sonst eine Mission nochmal mit dem Franklin, weil jetzt haben wir ja eigentlich 2 Missionen mit dem Trevor gemacht, beziehungsweise Trevor Michael sozusagen. Und dann machen wir doch mal eine wieder mit dem Franklin, der sollte ja eigentlich in Los Santos sein, wobei er hat jetzt zwar gesagt, er hat sie verfolgt und sie sagen irgendwo da oben. Ja, mal schauen. Wir machen den gleichen, wir tun mal zum Franklin in der nächsten Folge wechseln. Und dann sehen wir dann, wo er steht, ob er gerade da ist. Wenn er gerade da ist, dann machen wir halt dann die Mission, die da oben ist, in Sandy Shore. Dann. Gut, aber ich würde mal sagen, das war es mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen und auch über ein Abo. Und natürlich auch, würde es mich mega freuen, wenn ihr das Video teilen würdet. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.